So, guten Abend an den ganzen Haufen. Mel, Lars, Tamara und an den Rest. Darius, guten Abend. Was hatten wir hier eigentlich? Ich glaube, ich wollte es ja eigentlich leveln, ne? 40? Achso, ja stimmt, die braucht den Käse für den anderen Spacko. Können wir uns dann holen. Was geht ab, alle zusammen? Ich stürze mich mal gleich auf die Dailies, damit wir heute mal zügig zu den Missionen kommen. Komm ich eigentlich? Ja, da passt auch. Okay. Bevor die Frage wieder kommt, was machen wir? Wir machen dann die Mission weiter mit dem Kartenzeugs. Warum habe ich ja nicht gerade dabei? Einfach so, oder? Wir ziehen halt gar nichts ab. Boah. Ach so, wenn das so zuhaut und das mit Feuer in Kollision kommt, dann... Ah. Ja, wenn die Penner nicht immer dahin zielen würden, wo sie nicht hinzielen sollen. So, jetzt. Schulchen, guten Abend. Wir wissen, dass du lebst. Du tauchst ja meistens immer mal kurz auf und bist nach 5 Sekunden wieder weg. Also wissen, dass es dich noch gibt, wissen wir. Guten Abend, Lars. Hä? Warte mal, es sind 2 Lars. 80, 89? 4354. Das ist nicht wahr. Also ich kann mich nur daran erinnern, dass du immer schreibst, hey, ich lebe auch noch und dann, oh, ich muss schon wieder weiter. Gab's schon immer 2 Lars? Ach, guten Abend, Max. Okay. Wieso Handy-Account? Du hast doch denselben Account mit allem. Gelogen war nur zu faul, hier reinzuschreiben. Ist ja kein Muss. Es ist nie ein Muss. Gotcha. Hä? Wo kommt der her? Oh. Here comes the catch. Ich bin jetzt AR55. Ich habe für mein PC und Handy jeweils einen eigenen Account. Aber warum? Ich meine, das macht für mich jetzt persönlich keinen Sinn. Ich meine, ob du jetzt, wenn du Leute abonnierst, wirst du die auf dem Handy und auf deinem PC schauen oder tust du die extra abonnieren für das und das? Also für dich, dass es keinen Sinn macht, außer du hast irgendwie einen YouTube-Kanal, wo du 3 verschiedene Accounts hast. Guten Abend, Anichan. Ich war nicht da, weil ich die ganze Zeit Project Media und Project Diva gespielt. Warum spielt man beide Spiele? Ist das nicht dasselbe? Bloß mit anderen Songs oder mehr Songs? Ganz einfach, ich habe 2 E-Mail-Adressen. Ich habe 4. Und habe trotzdem auf überall denselben Account. Es muss ja für mich keinen Sinn ergeben. Es reicht ja, wenn es für dich einen ergibt. Das ist ja wurscht eigentlich. Für mich wäre es bloß zu umständlich, 2 Accounts zu haben auf 2 verschiedenen Geräten.
Ich mir das auf 3DS. Oh. Ja, was soll schon wieder? Kleine Nervensägen. Quietly now. Achso, ja, und Glückwunsch zu Kutschin, Max. Ich bin schon übervogelt, das Google-Passwort zu merken. Ja, ich hab auch immer 2 Passwörter und die benutze ich für alles. Sollte man nicht machen, ist eigentlich dumm, aber... Warte mal, was soll ich eigentlich machen? Warte mal, was wolltest du von mir? Das ist ja irgendein Holz. Hä? Mit welchen Wäldern? Da oben? Hä, warte mal. Weißt du, es ist ziemlich komisch, dass du da sagst, in den Wäldern und dann ist 5 Meter weiter unter einer Hütte, Alter, oder einem Unterstand liegen die Bretter. Das ist das, was mich jetzt verwirrt hat, du Sack. Achso, ja stimmt, das Zeug explodiert dann nicht mehr so schnell, weil ich die Dinge nicht dabei habe, die Nile. Ich kriege ein Tablet für Genshin, damit ich öfter spielen kann. Okay, du bist jetzt schon Abenteuerstufe 55 und wirst mir erzählen, dass du zu wenig spielst? Ich meine, ich habe dafür, keine Ahnung, 2 Jahre gebraucht. Sag mal 1,5. War ich jetzt eigentlich fertig? Sammeln Seil, Alter, was soll ich noch machen? Bis verdammte Werkstatt oder was? Okay, ich spiele einmal pro Woche, weißt du, und wie hast du dann A55 zusammengebracht? Ich meine, spielst du einmal die Woche 24 Stunden, oder? Ja, dein Rechner spielt bei A75. Dann fast 500 Online-Tage. Ja, ich bin ja auch jetzt bloß bei 58 ein Viertel. Ich will gar nicht wissen, wie viele Online-Tage ich habe. Was will denn der Schleim jetzt da eigentlich? Greift er das an? Du kleine Sau, Alter, was soll denn das jetzt werden? Habe ich jetzt das Seil eigentlich mitgenommen? Ich habe keine Ahnung. Ich finde es aber krass, wie schnell manche auf hohe Stufen kommen, Alter. Das hat bei uns damals so lang gedauert. Ich spiele einmal die Woche ungefähr 4 Stunden. Abenteuer Stufe 40 sind in der Hauptstory. Busted. Das aber dann die späteren Hauptstory-Sachen, oder? Weil für die ersten, glaube ich, war ja 30 und du konntest alles machen. Ich spiele einmal die Woche ungefähr 4 Stunden. Ist schon krass, dass du in 4 Stunden einmal die Woche AR 55 schon zusammengebracht hast. Wobei ja, glaube ich, ab Abenteuerstufe 55 erst richtig schlimm wird. Mit den Millionen Punkten, was man dann braucht, um hochzukommen. Gotcha.
Bei A57 ist etwa bei der Hälfte aller möglichen XP. So, das Zeug haben wir jetzt halt eigentlich, ne? Ja. Yomias Legendenauftrag machen und Itos? War das nicht damals Ayakas Legendenauftrag? Also Yoimias musste man machen und Ayakas, soweit ich weiß. Aber Ito? Thank you for completing today's Krass, dass man Ito auch mal für was braucht. Aber gut, ich habe die Sachen ja meistens gleich gemacht. Ito für Chasm. Achso, das, ja, stimmt. Ja, das war halt damals einfach gleich dabei. Ich vergesse immer, dass die, wenn du solche Aufgaben hast, die waren ja für die, wo die Events gemacht haben, gleich dabei. Das waren ja keine extra Legendenaufträge. Deswegen kenne ich viele Legendenaufträge gar nicht, die wo eigentlich welche sind. Einladung von Kabel? Nee, immer noch nie. Ich glaube, der wird ewig auf der Ersatzbank rotten. Verrotten. Aber mich interessiert immer noch mehr das von der Laila. Das von der Farus, dann habe ich noch nicht mal angefangen. Der müssen wir mal machen. Mir fehlen immer noch 4. So. Jetzt haben wir das da. Jetzt gehen wir mal den anderen Typen da schlachten. Wobei, will ich die Dinge überhaupt leveln? Ich bin momentan überhaupt nicht groß dabei mit Genshin. Ich meine, ich habe ein Team, das was alles wegmetzelt und das reicht mir eigentlich schon fast. Ich meine, ich hasse mich zwar dann irgendwann, weil ich es dann doch haben will, aber... Warte mal, Truppe. Kirara raus, Nilo wieder rein. Where are we dancing? Warte mal, wo war denn der Typ eigentlich? Da hinten? Nee. Ich glaube, ich hätte oben bleiben sollen, ne? Scheiße. War der jetzt da oben oder unten? Erkennt man mich noch? Ich weiß nicht mal mehr, ich habe nicht mal erkennen können, was das vorher war. Wenn ich ehrlich bin. Das ist für mich einfach bloß mal bunte Farben gewesen. Ich erkenne die meisten Sachen nicht. Fahren jetzt, sonst musst du nachfahren. Muss ich sowieso. Okay, er ist doch unten drin. Ne? Das war Tweaken im Auto. Ja, die sind bei mir so groß vielleicht wieder halb... Ne Warte mal. Die sind nicht mal so groß wie der kleine Finger hier. So groß sind die Zeichen hier. Ich meine, du könntest das wunderschönste Zeichen der Welt hier haben und ich würde nicht mal erkennen, was das sein soll. Deswegen finde ich es irgendwie doof, dass die so klein sind. Ich wüsste aber auch nicht, ob man die größer machen kann. Können wir die irgendwie größer machen? Nee, wenn ich es zu größer mache, auch nicht. Top-Chat, Live-Chat, alle Mitteilungen werden angezeigt. Oh, was habe ich jetzt gemacht? Deswegen sind so Bilder eigentlich schon fast Verschwendung. Hatsune Miku erkenne ich jetzt halt, weil das relativ groß ist. Alter, ich weiß nicht mal, wie ich zu dem reinkomme. Wo sind der scheiß Spasti? Boah, das letzte Mal habe ich den einfach so gefunden. Ich fand die anderen Folgen war nicht so, da gab es bessere. Ja, nachdem sein Charakter mir nicht so hundertprozentig liegt, gibt es sowieso genug bessere.
Der Sack ist irgendwo unter der Erde, oder? Ah ja, da ist ein Weg runter. Zu Star Rail? Nee, macht für mich keinen Sinn, Star Rail zu streamen. Weil erstens habe ich die Story jetzt fast durch. Und zweitens gibt es in Star Rail nichts zu erkunden, also was willst du denn da machen? Die Harz wegarbeiten und fertig. Oder Trailblaze. Ich habe ein paar Mal überlegt, ob ich Star Rail stream, aber das macht wie gesagt für mich überhaupt keinen Sinn mehr, nachdem die Story jetzt fast weg ist. Take it easy. Das ist ein paar Mal hier angefragt worden und dann habe ich ein paar Mal drüber überlegt. Ich bin irgendwie viel zu weit weg jetzt. Alter, ich weiß nicht mehr, wie ich zu dem hinkomme. Da? So Mikromarks, Becher Vocaloid. Da sind doch ganz coole Songs dabei. Ich meine, manche sind zwar so durch, Alter, dass du dir denkst, wer hat sich denn das ausgedacht, aber es gibt ein paar ganz coole. Da ist er. Wow. Ich mag's jetzt, ob ich mir die Namen merken könnte, Alter. Das streamt doch so oder so schon viel. Ja, eigentlich streame ich ziemlich wenig momentan. Echt, die von Laila oder Fados sind besser als die vom KF? Lieblingsvokaloid? Nico halt. Der Rest ist nur so lala. I see everything. Grow, position. And with the wind. Things are about to get dicey. Oh ja, stimmt, da war ja irgendwas. Ich gehe einfach mal raus. Oh ja, stimmt, der hat den Scheiß mit dem Zeug gehabt. Oh, das hab ich ganz vergessen. Busted. A brash maneuver. Here. Commit to memory. Wow. Ich will ehrlich sein, der ist mir zu viel Aufwand, ich habe keinen Bock mehr. So, Aktion. Wo müssen wir hin? Ah ja, okay, da war das Warten jetzt. Ich werde in 5 Monaten 14. Dauert doch noch so lange? War mir nicht schon, dass du bei 14 warst? Ach, keine Ahnung. Nee, stimmt, du warst 13? Ach, cool. Gib mal den A von dem Ding. Wo geht's hin? Da geht's hin. Da. Ich wachse mit dir. So. Zeit warten. Wobei wir jetzt wahrscheinlich nach Inazuma müssen, ja. Halt, warte, ist ja eh schon so spät. So. Ich kann eigentlich nicht schmatthacken, das wäre doch langweilig. First get into last night was so much fun. Paimon had a great time chatting with everyone. Hopefully we'll find someone in Inazuma to treat us to a meal too. Chatting? From what I saw, you were eating the entire time, Paimon. Hey! Not the entire time. Nein, ich hab das nicht aufgenommen. Scheiße. Fuck you, Spiel. Er denkt, dass so was Lustiges kommt.
Also gut. Dann machen wir mal die Story weiter, während die Nilo hier rumdanzt. Warte mal, wo müssen wir jetzt hin? In der Zuma war es, ne? Ja. So, schauen wir mal, was hier abgeht. Achso, ja, ich kann ja direkt an den Ding porten. Whoa, look! Promo posters everywhere from the moment you arrive in the harbor. Paimon gets more and more curious about the two inventors of this game every time we see the posters. You're not the only one. There's so little information to go off of that there's all sorts of wild speculations about them. Some people say that they invented the game after the God of Wisdom gave them an epiphany, while others say that they're not actually the inventors at all. By the way, have you two ever read a book called King of Invocations? Ich weiß etwas darüber. Well, it's a story about a young boy who gets possessed by the spirit of the Crocodile King and becomes a TCG player. It's quite fascinating. I made sure to read it before coming on this trip. Das ist euer scheiß Ernst, Alter, das ist fucking Yu-Gi-Oh! Der vom König der Krokodile besessen war. Das ist euer Ernst, Ernst? Alter, das ist einfach nur die Story aus Yu-Gi-Oh! Geklaut. Ich meine, das hat sowieso schon Ähnlichkeiten gehabt, aber das... Ich meine, jetzt fehlt bloß, dass er eine Pyramide um sich rumhängen hat. Some people have even speculated that the author of the King of Invocations is the boy who was possessed, while the true inventors of the game are the Crocodile King and Ibis King from the legends. Each of these theories gets more ridiculous than the last. Exactly! Which is why the original author came forward to deny these rumors. But that only fueled the debate further, and the book's sales skyrocketed. It can't be denied that the King of Invocations novels are a major part of why Genius Invocation TCG has become so popular. Just look at the venue. They're almost treating this like a national festival. I bet the book is going to sell more copies after this. You can be sure that the Fox Lady is behind all this. Das war mir jetzt schon klar, dass die Miko dahinter steckt. Fox Lady? Yeah, Yai Miko. She's chief editor of the Yai Publishing House. Paimon can just imagine her eating some fried tofu as she instructs her editors to use this event to boost light novel sales. Oh, yes, I've been in that situation many times myself. Although in our case, the boss would be drinking coffee and talking about newspaper sales. Sounds like bosses are the same everywhere. Duell der Gipfel der Beschwörung, Runde 3. Karten raus, Schluss mit den Klagen. Okay. Bin ich gespannt, ob wir es als erstes sind. Achso, ja, die Nonita ist down. Allow me. Machen wir erstmal wieder kurz eine Heilungsrunde. Zeit für ein Duell. Gott, ich habe viel zu viel Geld in Yu-Gi-Oh! Karten damals gesteckt, ey. Nur mir immer vorzustellen, mal irgendwo auf Turnieren anzutreten und sowas, und eigentlich war ich nie bei irgendeinem. The scenery in every nation is so different. This trip is really paying dividends. The thing that you're able to be so optimistic about it, it sounded like you were pretty much forced to come on this trip whether you wanted to or not. Huh? Wait, is that who Paimon thinks it is? It's A! Wie sie da einfach steht, Alter. Traveler, Paimon, we meet again. Ist lustig, dass jetzt neben Nahida auch die A einfach immer mal durch die Gegend rennt. Oh, who is this? Ach, keine Sorge, das ist doch nur der Elektro-Arkon. Allow Paimon to introduce you. Seems like that's all Paimon's been doing these past few days. Anyway, this is Charlotte. She's a journalist from Fontaine. And this is A. She's Inazuma's Archon.
What? you mean Her Excellency, the Almighty Narukami Ogosho, God of Thunder? Hello. Please forgive me for not recognizing you. As a guest from afar, there's no need to be so formal. Right. Okay. Oh, each of your acquaintances is more impressive than the last. Miko invited me here to experience the fun and festivities, along with everybody else. Oh, Paimon gets it. The tournament venue is full of excitement and tasty food, and Miko didn't want you to miss out. I guess I'll let you catch up for now. We can meet up later, just like last time. Sure thing. See you, Charlotte. Perhaps she felt a little intimidated by me. Wer wahrscheinlich nicht. She's probably fine. Don't worry, she didn't leave because of you. We've split up like this in previous places we visited too. So, how do you like Genius Invocation TCG? Paimon bets you're enjoying watching the tournament matches. Well, in fact, I myself am competing in the tournament. What? Die scheißen sich doch schon ein, bevor du überhaupt angetreten bist. Wait, really? Why is that surprising? Playing cards is an ancient form of entertainment, and I was curious to see what card games are like in this day and age. Wie läuft der Wettkampf? I advanced all the way to the semifinals. Lass mich mal raten, Miko ist die andere Seite. Semifinals? That's amazing! So Ah, what's your nee. next match? Kukumi. Unfortunately, the semifinals is where my journey ended. The reason being... The reason being that she lost to me. And when I say lost, that doesn't begin to do it justice. It was quite a humiliating defeat. Alter, wie sie sich damit rühmt, Alter. Was für eine Überraschung. I'll pretend I didn't hear that. I only lost because I was duped by her little tricks. What's wrong with my little tricks? Trickery within the scope of the rules is better known as ingenuity. It's not my fault that some people spend all their time cooped up in Tenshukaku and never have the chance to hone their skills. What a unique friendship. You're right, though. I should make an effort to get out more. Many things have changed now that Inazuma is at peace. However, it seems that some people continue to fear the divine light, just as before. In some of my tournament matches, I could see my opponent's hands shaking, hesitant to play their cards. Now that I think about it, perhaps they were scared of what would happen if they defeated me. Wie sie jetzt genau das sagt, Alter, was die Tamara schreibt. Gemein wäre, würde ich sagen, Ren kommt ins Halbfinale, weil sich keiner getraut hat, gegen den Archon zu gewinnen. Und genau jetzt sagt sie es. Oh, dear, dear. Other players lose their games and throw a tantrum. You win yours, and yet you still find a reason to mope about it. I invited you out for some simple fun and games. Oh, I should have known you'd be like this. Anyway, you should watch and learn, because I plan on using some more of my little tricks to defeat that divine priestess from Watatsumi Island. Oh, so Kokomi's your opponent in the finals? Mm-hmm. On one side will be your erstwhile comrade-in-arms, the leader of Watatsumi Island, and on the other will be head shrine maiden Yai Miko, the wise and beautiful. So, little one, who will you support? Oh, das ist fies, Alter. Ich mag die Kukumi halt auch echt gut, echt gern. Shit. Nee, aber tut mir leid, es geht nichts über unsere Yai. Good choice. Miko, come on. No need to put them on the spot like that. I know. I just wanted to see how they'd react. The venue is right over there. Why not go and take a walk around? Oh, and if you meet my fellow finalist, do pass on my regards. Guten Abend, Nino. Schön, schön. Ah, die stehen noch da. Ich find's halt eigentlich schon irgendwie cool, Alter, dass es so einfach so fürs eins der letzten großen Events, bevor das nächste große Update kommt, einfach so, wir nehmen jetzt einfach alle Charaktere und schmeißen sie in die Story. Miko,
The people of Inazuma are afraid of me. Alter, die wurden halt weggemäht, wenn sie irgendeinen Scheiß gebaut haben. And for good reason, no? A bolt of lightning from you would make even my fur stand on end. You know I would never do such a thing. Nor would I eat anyone. Yet a writer of mine seems convinced that I'd turn into an evil kitsune and eat him alive if he doesn't submit his drafts on time. Honestly, where do people get these ideas? Als ob die das nicht glauben, weil du sie es glauben lassen willst. Although to be fair, after I learned that he was afraid of me, I did start acting like I might actually eat him. Needless to say, his punctuality is now improving with each draft. Oh ja, du machst mich fertig, Alter. Oh, er denkt, dass ich ihn auffressen werde. Deswegen habe ich ihm glauben lassen, dass ich ihn auffressen werde. Oh, jetzt ist er echt gut. Ah, wir gehen halt wirklich jeden Mal durch. Oh, verdammt. Hey, compadre. And flying lavender melon. Ja, ich dachte, ich bin der silberne Satellit. Also sie. Oh, bullchucker! Don't call Paimon that in public! Habt ihr zwei auch am Wettkampf teilgenommen? What would this tournament be without Arataki, the ultimate TCG champion Ito? Wahrscheinlich bist du in der ersten Runde raus. Matter of fact, the whole Arataki gang showed up in force. Our goal? To bring home the grand prize. As fate would have it, Boss was the only one who didn't make it out of the qualifiers. Hat niemand erwartet. What? Hey, that's not the point. It was just some bad luck, that's all. I got matched against a strong opponent in the first round. Oh. Besides, it was a close match. It could have swung either way. I wouldn't exactly call losing in 3 rounds a close match. Hey, Shinobu, cut me some slack in front of my friends, okay? Anyway, it's not like you did much better. Weren't you beaten by that fish lady? Sandy Mamma Mia, whatever her name was? Sangonomiya Kokomi? Watatsumi Island's military strategist? Yes, she beat me fair and square. I don't... Well, anyway, I've noticed something in this competition. If you want to win big here, you need style. That's right, I'm talking card backs. I lost my match because my backs were whack. Ja, genau deswegen. But the style of card backs and a player's skill don't have anything to do with each other. Oh, no, that's where you're wrong, Mini Milan. Mini Melon? It's just like how the strongest Oni Kabuto have the brightest colors on their back. If your cards look cool, then you'll definitely draw a better hand. Speedle fighting and playing TCGs are completely different. In cards, you actually have to rely on your own skill. Uh-huh. Yeah, there's no use arguing with you. Why don't we let our friend here weigh in, Shinobu hat recht. See? He agrees. All right, that's it. I know how to settle this. We're gonna play a match. Right now, you and me. Nein. How about this? Shinobu, lend me your deck. You've got some pretty slick card backs. But the Traveler probably has cool card backs too. Maybe even better than yours. Okay, in that case, you can use my deck. Warum soll ich denn jetzt deinen nehmen? Boss, Willst du mich verarschen? how do I put this? Nobody could win with that deck of yours, no matter who uses it. Hey, quit busting my chops. Sheesh. What do you say, Traveler? You got time for a match now? Ich muss noch was erledigen. Ah, really? All right, well, some other time then. Just come find me whenever you have some time to play. Nein. Actually, we were looking for Kokomi. Have you seen her around? Or, as Arataki numero uno idioso so eloquently called her, the Fish Lady. You're one to talk, Lavender Melon. Her match in the finals will be starting shortly, so she can't be far. Why don't you ask Kujo-Sara over there? The Tenryo Commission is in charge of managing access to the venue and maintaining order. Okay. But don't forget about your compadre here, all right? I'll be waiting for you. Kannst du noch geniale Beschwörung besingen, werde ich schon noch können, ja. Please have your documents and proof of identification ready. Warte mal, wo ist die Dinge eigentlich? Ah, die Dinge ist auch da. Kucho, was geht? Hi, Sarah. We're looking for Kokomi. Have you seen her anywhere?
saw her exit the venue after the semifinals, but she hasn't returned since. If you're looking for Her Excellency, I believe she's currently near the western shore of Rito. Hey, du hast dein Kleid gar nicht an. Was ist hier los? Goro, good to see you. Hello, you two. Is there something the matter? No, we just wanted to say hello to Kokomi. Now that I think about it, her opponent in the finals will be a tough one to beat. Who are you rooting for, Sarah? Up till now, the almighty Shogun had my full support. But now that she's been eliminated from the tournament, in truth, I don't really care. Paimon thought for sure you'd be rooting for Miko. I certainly would, in the past. But now that the islands of Narukami and Watatsumi are on amiable terms, we're all friends. Those are exactly Her Excellency's thoughts as well. The point of a game of cards between friends is to exchange skills and enjoy the game together. It's not about who wins or loses. She hopes that this spirit of friendly competition will define Inazuma going forward. A commendable attitude. Her opponent is skilled in the art of deception. Even if she appears to have worry written all over her face, don't fall for it. She's likely trying to lead you into a trap. It's nice to see two generals who were once enemies on the battlefield now looking out for each other. Do not be mistaken. I speak only in the interest of fairness. The moment I saw the name Sangonomiya on the list of competitors, I anticipated that she would make it into the finals to face the almighty Shogun. I've watched every one of her matches. She constantly adapts her strategy and excels at employing rare and unusual tactics. But after the almighty Shogun's loss, I'm afraid that Lady Guji may also have caught wind of Kokomi's strategies. Oh, so you want to make sure Kokomi's got intel on the other side too? Wow. Trust Sora to make sure everything is fair and above board. Thanks for your insights, General Kujo. I will be sure to pass them along to Her Excellency. Don't mention it. The match will be starting shortly. Please, let her know to get back to the venue soon. All right, then I'll get going. Suchen wir sie jetzt aus, ja. Warte mal, wenn es in die Richtung ist, dann klettern wir doch da einfach drüber. Ne, warte mal, man kann nicht da drüber klettern. Ja, verdammt. Kokomi! Paimon? Oh, and the Traveler's here too. Surprised to see us? We came to wish you good luck in the competition. So, what are you doing out here, Kokomi? Taking in the view? Yes. The soothing sound of the ocean's waves do make me feel peaceful. But I actually came here hoping to see Watatsumi Island. Huh? Can you really see Watatsumi Island from here? Let Paimon take a look. Well, can you see it? Let's see. Oh, that must be Kanazuka. And a little further than that, there's Yashiori Island. Nope, can't see Watatsumi. Even on a perfectly clear day like this, you can't see Watatsumi Island from Narukami Island. Imagine trying to see it when the islands were surrounded by storms. Though the islands are on peaceful terms now, the dark clouds of war still linger in some people's hearts. Even when friends argue, they still need time to reconcile. Think of how much time is needed when the conflicting sides could never even see each other. You okay, Kokomi? Oh, sorry. My mind was drifting to some more serious topics. Hat noch eine andere Bedeutung. Yes, I thought you might understand. Ich hatte nur 2 zur Auswahl. Huh? What are you talking about? Who wins and who loses isn't what's most important. What's important is that Her Excellency came here to compete with all of Inazuma watching. Yes, more people will be traveling between Watatsumi and Narukami Island from this day forward.
point I hope to make is, even though we believe in different gods, we can all come together as friends by playing cards at the table. We should be willing to cooperate and assist one another in the future. You could say that I'm playing cards to help dissolve enmity. Das kleine Spiel in dem großen Spiel. Yes, that's a good way to put it. Besides, my passion has always been in tactics and strategy. How could I pass up the chance to play in a tournament for a strategic game like this? Oh, so you have your personal reasons to play too. Yes, partly. You should be careful of that fox lady. Even Sarah warned us that she'll be a cunning opponent. Yes. It seems that you're not the only one who sees this tournament as a chance to resolve our differences, Your Excellency. Oh, that's good to hear. Don't worry, Paimon. I've already thought of a variety of stratagems for the match. Wow! Paimon's really looking forward to the final now! And Paimon swears that she's actually gonna see it this time, no matter what! Paimon won't let herself get distracted, not even by all the tasty snacks in Inazuma! Viel Erfolg, Kokumi. Thank you. All right, let's go. Ich weiß, wir haben gerade Ja gesagt, aber egal. Ich finde sie beide gut. Gut. So, jetzt bin ich mal gespannt. Dürfen wir das hier mal zuschauen oder passiert wieder irgendwas? Gerade das Spiel würde mich mehr interessieren. Ja, verdammt. Inazuma's Archon bolts her way to the semifinals, only to be stunned by a crafty opponent. What the? Ooh, that's a nice title. Ah. Ah, die Kirara. Lightning from Inazuma won't be able to reach me in Fontaine, right? I don't think the Electro Archon would get upset over a minor thing like this. Hey, what are you two chatting about? Oh, wait a second. The real question is, how many times are we gonna run into Kirara? Talk about a coincidence, right? What are the chances? I interviewed a few people around Rito, but no more details on the card snatcher, unfortunately. After that, I ran into Kirara here. We got to chatting, and then I found out that she knew you too. Sorry, you said the card snatcher? Oh, let Paimon explain. Paimon ist voll das Vermittlungsding. I think I already have some insights regarding the truth of this matter. Really? That fast? But it's a little complicated, and the finals are about to start. Let me put it this way, though. The key to this case is actually Kirara. Huh? Huh? Wait, what? Me? Having chatted with Kirara, I was starting to think the same thing. Sorry, I don't have time to explain now. We'll have to continue after the tournament's finished. Konzentrier dich einfach auf deinen Wettkampf. What should we do? Paimon's still trying to wrap her head around that. If Kokumi was only working off of what Paimon told her, how come Paimon can't find the answer? Oh, is Paimon really as dumb as a lavender melon? Schon gut, wir sehen uns erstmal den Wettkampf an. Oh, okay. Welcome to the final round of the King of Invocations Grand Prix Inazuman Regional Final! Our contestants are Guji Yai Miko of the Grand Narukami Shrine versus Sangonomiya Kokomi, Divine Priestess of the Sangonomiya Shrine. Shrine. Without further ado, let the final match begin! Yay, it's starting! Now, to find out who will play first. You took your time. I was starting to wonder if you got lost walking on the seabed, Miss Soul of the Deep. You must be tired after the walk back to shore.
Perhaps I should let you go first? Ideal. There's no need. I've heard that fried tofu with all the frills gets cold quickly. If we don't serve it right away, then I'm afraid it'll become a cold, greasy mess. Round 1. Begin! Kontra 1000 Schlag auf Schlag und liefert sich eine nervenzerfetzende Partie. The winner is... Hey, ihr habt doch zugeschaut, ihr wisst doch, wer gewonnen hat. Sangonomiya Kokomi! The divine priestess from Watatsumi Island. She won! Kokomi did it! Just seeing that Kitsune yokai made the fur on my tail stand on end. Sorry to keep you waiting. Gratuliere zum Sieg. Thank you. Kokomi! That was a real nail-biter, but you did it! That Miko is a crafty one, pretending she had no strategy and letting one of her own character cards get defeated. Then she played 2 cards from her hand that required to have lost a character card. She came pretty close to turning the match around. Goodness, what's all the commotion over here? Discussing something interesting behind my back? Not at all. Paimon was just saying what a real pity it was that you lost. It's no pity at all. It was just a little fun competition. We'll see who wins next time. What do you say, Miss Soul of the Deep? How about a rematch? If Miss Fried Tofu with all the frills hasn't gotten too cold, I would be happy to play. However, the traveler here is waiting for me to help them solve a puzzle they've been facing. Oh, really? Then I won't disturb you. I'll go play with Goro instead. It's been a while since I've seen those fuzzy ears of his. Oh, scheiße, Goro. Now, back to our conversation. Oh, verdammt. Er ist ein Opfer. Kirara, you've been delivering items between different nations for the past several days, correct? That's right. I've had quite a few deliveries recently. But what does that have to do with the card snatcher? The strange thing is that Kirara's delivery route has coincided with the card snatcher's movements at every turn. Yes, and therein lies the clue. Alter, da liegt der Hase im Pfeffer. Wir benutzen solche Sprichwörter. You mean, Kirara is the card snatcher? Huh? Hey, that's not true. I'm just out here doing my job. You can't just throw false accusations at a person. I mean, a yokai like this. Calm down, you two. Kirara's not the thief. Let me ask you, Kirara. Have any of your packages in the past few days been from the same sender? Or were any sent to the same destination? Let me think. Senders have all been different. But there's one destination that keeps coming up in every region I've been to. Really? And what destination is that? I'm not at liberty to give you the exact address, but I can tell you that it's in Sumeru. Were the contents light? No larger than the size of an envelope? Huh? Wait. You're not one of those yokai who has prophetic dreams, are you? I used to hear stories about that when I was curled up on my grandma's lap. No, I'm only the divine priestess of Watatsumi Island. I just like to read light novels and books about military strategy. Divination's not my field. Well, after all I've said so far, have you arrived at the same answer as me? Ich werde es versuchen. Warte, was? Bitte wähle einen Text. Das Aussehen des Pakets? The contents were light and were no larger than an envelope. Die Waren sind Karten. The contents were probably genius invocation cards. Wie er halt redet. Ach so. Aktion von Kirara. They're Kartenbandie. Oh, Empfänger. Hä?
every nation Kirara visited had a parcel sent to Sumeru. We've run into Kirara multiple times throughout our trip. Ah, jetzt kommt es. Macht sich den Koinonia-Express zunutze. The thief is likely using Koinonia Express to send packages. Schlussfolgerung einreichen. No. Hä? We came to Inazuma because we tracked the thief here. Die Wahrheit des Pakets. Kirara's deliveries contain the treasure chest cardbacks. Yes, you nailed it. Huh? So the cardbacks we've been looking for have been right under our noses all along? But there's still one thing that doesn't quite add up. Kirara picked up her package in Mondstadt before we encountered the card snatcher. The timing doesn't make sense. I've thought about that too. The way I see it, there's more than just one thief involved. Eine Kartenbanditenbande. Yes. The person you've been tracking most likely is one member of the group. It seems the other members had already obtained the cardbacks and sent them together. Now that I think about it, collecting all those cardbacks across so many nations would be near impossible for just one person. But why isn't the one we're following ever using Koinonia Express? Because he's too slow. He probably missed the arranged shipment date. Well, that's how I figure it at least. From your explanation, he's only committed theft on one occasion, and there were even witnesses. After that, he's been trading or playing to collect the cardbacks. I suspect that this person isn't a very good thief. He probably used the mora he was given to arrange shipments with Koinonia Express as funds to use for trading. Then there's another question now. Why don't the other members just keep the cards and take them back to Sumeru themselves? Unless there's a reason for them to stay. Yes, this is a question I'm still grappling with now. What is the thief's objective? What kind of secret is hidden behind these cardbacks? Unfortunately, there's no way to know without seeing one for ourselves. Hey, don't look at me like that. I can't just open a customer's parcel. If the company ever found out, I'd be fired on the spot. And I don't want to go back to being a yokai in the mountains of Inazuma. No, we don't want to cause you any trouble, of course. At this point, maybe it would be best for you all to accompany Kirara to Sumeru. Good idea. Going to the delivery location is the only lead worth following now. And if the recipient really is a bad guy, then Kirara could be in danger. We should come along to make sure you're safe. Ich weiß schon, wie man kämpft. Hey, I know my way around a fight too. I haven't had a single package stolen from me since I've started this job. Whenever someone picks on me thinking I'd be an easy target to take packages from, I send them running. Ich bin trotzdem etwas besorgt um dich. Let me think about it. All right, I'll let you come with me to the delivery point in Sumeru. But on one condition. You have to promise that you'll hide somewhere where the customer can't see you. Who's ever heard of a group of people delivering packages? No problem. You got it. Also, even if the customer is a bad guy and has stolen things, we should leave that for the local authorities to handle. Abgemacht. Next up, Sumeru. Oh, we're really traveling all over the place this time. Good luck. You'll have to tell me how everything turns out the next time we meet. Und Runde 3 abgeschlossen. So, und jetzt guten Abend, Cora. Xora? Wann ist aus Cora Xora geworden? Oder war das schon immer so? Jetzt bin ich verwirrt. Charlotte sieht für mich aus wie Yanfei. Sie hat leichte Züge von ihr, ja. Ja, vielleicht auch erinnert das Outfit auch so, nur das ganze Rot ein bisschen dran.
So, gehen wir erstmal daher. Wobei der Outfit-Style ist auf jeden Fall ähnlich. Warten, oder? Ja. Fängt das Event an? Keine Ahnung, es ist einfach da. Nachdem ich alles schon gemacht habe, beginnen die Events bei mir einfach. It's about time for us to head to Sumeru and investigate that group of thieves. Paimon's got a feeling that it won't be long before we have a breakthrough on the case. Let's head to... Ja. Scheiße. Ich hasse es wie die Pest, dass dann die Dinger aufhören. Karawane Ribat. Ach, poppen wir uns gleich direkt hin. So, jetzt müssen wir den Rest noch sehen von allen Charakteren. Are we getting close? Which way should we go now? We just need to head a short way towards the desert. It's not far. I would recommend taking a bodyguard to protect you. If the customer does turn out to be rotten, you can let the bodyguard deal with them. Good point. A bodyguard. Es hätte jetzt niemand erwartet. Und es geht um Karten, da ist er doch gleich dabei. Oh, look! Isn't that Sino? Sino! Good to see you. Headed to Caravan Rebot? Remember, Paimon? We can't just disclose a customer's information. Huh? Oh, don't worry. This is Sumeru's General Mahamatra, Sino. He's the leader of the Matra and always takes criminal activity very seriously. Wow. How do you know so many powerful people? Doch, ich kenne sie alle. You better get used to it, Kirara. You wouldn't believe the people I've met since I started traveling with them. Do you have some time now, Sino? Or do you need to go participate in the Genius Invocation Tournament? Tournament? The tournament has already finished. Really? Then how did you do, Sino? I am now the official king of invocations. Herzlichen I Glückwunsch. used Forbidden Hand at the opportune moment and drew... I can explain it later. Anyway, I have time. Wie stolz das auf sich wahrscheinlich ist, ey. Great. Let Paimon catch you up on what's happening. Der kocht innerlich wahrscheinlich so, ja. Paimon's parched now. How many times is Paimon gonna have to explain everything? Lass dir ein T-Shirt drucken. I can accompany you. As Paimon said, it's my duty to uphold the rules and punish evil. Alter, du wirst nur die Karten drücken sehen. What do you think, Kirara? All right. But remember, you all should hide while I'm delivering the parcel. I know that this customer is suspicious, but they're still my customer until we have any concrete proof otherwise. Okay, we'll go hide. But if we're too far away, we won't be able to hear anything you're saying. How will we know if you're in trouble? Not a problem. You can just watch my tails. Your tails? You mean both of them? Of course, both of them. I'll come up with a way to have the customer confirm the contents of the package. If they turn out to be just an ordinary customer and the package doesn't contain the card backs, then I'll lower both of my tails. That'll mean you can just stay hidden. But if they turn out to be the thieves we're after, then I'll... Lay down. Mit ihm spielen? Huh? Why would she do that? It'd be a signal that we need to lay down the law. Oh. No way! I'm not getting on the ground. That would be way too embarrassing. Besides... You think so? Then maybe you can use your tails to pound your back.
would she do that? Simple. It'd be signal that she had found the backs we're looking for. Sino, du machst mich kalt, Alter. Du bringst mich um mit dem Zeug. Das macht mich fertig. Oh. This is the first time I've met someone as creative with their words as I am. Have you ever considered a career in writing news headlines, Sino? Oh, Mann. Oh no, don't enable him. Okay, if we keep standing around talking like this, the package is going to be late. Listen to me. If they're the thieves, I'll lift one tail up and keep the other one down. If you see that, then you can come round them up. You're not going to lay down? No, I'm not laying down. Der Vorhang fällt, Plauderei freudvoller Träume. Oh, scheiße, Alter. Sino, du machst mich fertig. Und wir danach doch drauf bestehen, also wirst du es nicht machen? Nein! Oh. Nowhere though. Are you sure this is the right place, Kirara? Let's see. The address is approximately 100 paces down the road from Caravan Rebot towards the desert, near the first flaming flower. That's the most suspicious address Paimon's ever heard. Denke ich mir auch, Alter. Was ist das für eine Adresse? Near the first flaming flower. Oh, we're here. Sollten wir uns nicht weiter entfernen? Huh? There aren't any houses around here. Maybe the recipient planned on coming here to personally receive the package. I've had customers do that in the past. We're still a little early. In the meantime, why don't the rest of you go find a place to hide? And remember, watch my tails for the signal. Sino, Alter, du bist so... Oh, er ist so cool. Vor allem, wie ernst er das dann halt auch rüberbringen kann. We'll hide here. This spot is hidden, but with a clear view. Paimon's sure this recipient's up to no good. Who'd pick up a package in a place like this? I agree. But for the sake of her company's reputation, we'll let her tell us what to do. Nein! Warte mal, das hat die selber hin. Das ist nicht von ihm gesagt worden. Ich hoffe, dass ihre Schwänze nicht schwänzen werden. Ja, irgendwas hat er scheinbar gesagt, aber ich habe jetzt das gar nicht aus dem Englischen rausgehört. Keine Ahnung. What? As in her tails? Yeah, we get it. Eine Weile vergeht mit Warten hinter den Felsen. Ist ja nicht so, als ob mich hier oben nicht voll offensichtlich dort steht. Hey, look! Someone's coming. You from Komoni Express? That's right. You must be Mr. Dada Baba? Was? Where's the package? Yes, this is your package. Here you go. I recommend that you open it and confirm the contents. I've been running to many places the past few days through all sorts of weather. The contents may have shifted, so it's best to check that everything's intact. No need. You haven't opened it to see what's inside, have you? Of course not. That would be against our company policy. But if the contents are valuable, I would still recommend checking them first. If anything turns out to be damaged, I could compensate you now. I said no need, didn't I? Why are you so persistent? You know, boss, this little lady's out here all on her own. We could use that to our advantage, you know. Hey, you. Are you the only one delivering out here? Yes, that's right. I wouldn't bring a bunch of people with me to deliver a package. Oh, I'm no good at lying.
And I can't keep my tails from moving everywhere. Look, she's giving a signal. But wait, Paimon doesn't recognize that signal at all. I nearly forgot. This just happens to be my 100th delivery. It's a really special moment for me. If you could let me know what I delivered, it would mean a lot to me. Her tails are moving all over the place. Does she need us to step in or not? Her tails keep moving and intertwining. They keep pointing in different directions. Ah, maybe she's trying to say that she mixed up her directions. These people aren't the intended recipients. Seriously? There's no way anyone could get all that just from her tails. Something's not right. I can feel it. And you seem real concerned about this package, Missy. Oh, no, that's just part of my job. We always care about the customer. Come on, boss. Enough talk. Yeah, nobody will ever know anything happened way out here. Then do you have a moment to leave a 5-star review? Sure. I'll leave a 5-star review after you're dead. They got a knife! Forget the signals! We gotta save Kirara! Boss, she's got backup. What are you afraid of? Get him! Huh? Wait, that's Sino! The General Mahamatra! Sino? Müssen wir jetzt überhaupt kämpfen? Oh ja. Hey! Thrust and rebuild! Quietly now. Oh. Ich konnte sie nicht mehr nutzen. Kirara, are you alright? Yeah, I'm fine. Don't worry. Had I known you were here, we wouldn't have. Too late for that. And I don't want to hear any whining from you two either. Yes. Crystal clear. General Mahamatra, I don't want to go to prison. Can't you just let us off this one time? Ich will nicht in Ohnmacht fallen, werden das übersetzt. That depends on how honest you are. We'll tell you everything. What's inside the package? Card backs. Genius Invocation TCG card backs that we collected from different nations. Are they the kind with a treasure chest design on them? Yeah, that's right. Wait, how'd you know that? Warum habt ihr die Kartenrücken gestohlen? We're just a group of treasure hoarders. That's all. Some hoarders were getting fed up recently with just stealing small stuff. They wanted to, Go on. They wanted to pull off something big. You know, not just in one nation. All across Teyvat. All across Teyvat? Yeah, we were planning to steal prized treasures from different nations all at the same time. After pulling off a job like that, everyone would recognize us treasure hoarders as the most powerful organization across the world. Oh, wow. But, seems like that's not gonna happen now. So what does any of that have to do with these card backs? Well, the problem was we didn't know how to communicate our master plan to all the other treasure hoarders. But with how popular Genius Invocation TCG has become recently, somebody suddenly came up with the idea to use cards as a way to communicate our plans without being detected. So you were the ones who printed these card backs? Yeah, because every treasure hoarder knows what to do once they see a treasure chest. First you bury it so no one else can take it, then just add a little bit of... Hey, shut it! You're giving away all our plans. It appears you consider this ridiculous plan of yours more valuable than your own life. No, I'll talk.
All you need to do is cover it with some wet dirt or sand, then wipe it off after a while. And it'll look like this. My fellow hoarders, this is the big job we've all been waiting for. Take up your daggers, put on your masks, and round up your sumpter beasts. Oh, and for those of you without sumpter beasts... Seriously? That's all it says? Ugh, what a waste. Hey, what do you mean, waste? That message will mobilize the treasure hoarders. He's right. The time and the other details are printed below that. Not Paimon Z. Oh, there it is. Objectively speaking, it's definitely a creative method of communicating information. But then why were you trying to retrieve these card backs? It's all because some fellow hoarders got addicted to genius invocation. All they needed to do was stick to the plan, but they couldn't help themselves and started playing the game. Not only that, they were even using our card backs and showing them off. But that wasn't the worst of it. Some of them ended up losing our card backs to other players. Oh, wie blöd muss denn das sein, ey? Da magst du voll den genialen Plan, wie du unterschiedliche Sachen oder Pläne verbreiten kannst und dann gehen die los und verspielen die Karten, Alter. Wow. You were afraid that your plans would be exposed, so you dispatched members to quickly retrieve the card backs that had been scattered into the markets. Not just the ones on the markets. We collected all our treasure chest card backs and we had them shipped back. We feared that our plans had already been discovered, so we were preparing to print another set of card backs. They would indicate a different time to initiate the operation, and we'd redistribute them. But to take every precaution, we raised funding for everyone to send us the backs via Komini Express. That way, we could guarantee the card backs would arrive safely and on time. Huh? Oh, thanks for the compliments. So the senders would stay at their original location to ensure that the operation could continue moving forward. Now that I think about it, that must be why the treasure hoarders came after the person who sold the card back in Mondstadt. Oh, right! It's no wonder we were running into the treasure hoarders left and right. They wanted to be sure that anyone involved stayed quiet. There. I told you everything I know. Hopefully that will help us make up for our mistakes. Please, Mahamatra Sino, show us mercy. You'll each receive your due punishment. Enough talk. Come with me. Guten Abend, Klaus, jetzt sag ich mal. Und mir geht's gut. Und gut, dass dir auch gut geht. Kurze Zeit nach der Rückkehr nach Karawane Ribat mit Sino. I've taken care of the criminals for now. I'll be escorting them back to Sumeru City shortly. Danke für die Mühen. I was only fulfilling my duty. You all did well. Sino seems like a completely different person when he's working. All right. Goodbye for now. Oh, wait! I still want to interview the champion of the Sumeru Regional Tournament! Und wechsel. All right. Go ahead. Tell me, Mr. Sino, what were your thoughts about the tournament? And did you have anything to say about the treasure hoarder incident? Genius Invocation TCG is a very good game. But to me, it's not just a game. It's an art form. It allows people to meet others, make friends, and experience the joy of dueling together. I hope everyone can have the chance to experience the fun of playing this game. Great answer. That'll be a perfect ending for my news piece. Therefore, I assure you that I will personally bring judgment to any criminals out there with the delusions of desecrating this game with their evil plans. No matter where you run or where you hide, you will not escape the punishment of lightning. Oh, I see. Let's stay calm, no need to get worked up. Now let me think. Not so genius thieves behind mysterious treasure chest card back plot finally... Got decked? You get it? Like cards and punching? Yes, that'll work nicely. These two make quite the team when it comes to words. If that's all, then I should get going. I'll inform the other areas not to be gamed by these thieving treasure hoarders.
Pass auf dich auf. We will. So in the end, it turned out that the group of card snatchers we were tracking was the treasure hoarders all along. Still feels a little disappointing, though. Paimon thought for sure those card backs would lead us to some valuable treasure. Don't say that. Think of the bright side. We uncovered a major international crime scheme. Oh, I definitely have everything I need for my exclusive news piece. If anything, Paimon regrets that we didn't get to see the mysterious inventors of Genius Invocation TCG. It seems everyone can't stop talking about that game. Dadurch kann man Freunde kennenlernen. In that case, how would everyone like to join me for a very special delivery? Huh? You mean it's related to Genius Invocation TCG? Mm-hmm. That's right. You'll understand when we get there. I would have invited Sino along too if he wasn't busy with work. Oh, really? But didn't you say before that you can't disclose customer information? Yeah, but this time the situation's different. Let's just say this delivery wasn't assigned to me by the company. This package had been sitting at the company for some time because we could never locate the recipient. Even the neighbors didn't know where he went. Oh, so the company eventually took ownership of the package? Yup. The holding period passed just last month. But can't you just return it to the original sender? Well, it turns out the sender has passed away. Oh, that's terrible. Yeah, and I thought both the original sender and intended recipient would be disappointed if this package is left undelivered. So, I took the initiative and started asking around Sumeru in my free time. Eventually, I found out where the recipient went and also learned a little about his past. Wow, amazing! So who is it? Well, you'll have to come with me and see. I have a feeling that it'll be good to have some true Genius Invocation TCG players like you come along. Oh, sounds like another news story brewing. I'll tag along as well. Huh? Oh, now Paimon's really curious. What do you think, Traveler? Shall we join her? Natürlich. All right, then follow me to Vimara Village. Da. Das sind jetzt wahrscheinlich dann die Erfinder, oder was? Dass es aus Sumeru kommt? Na gut, würde mich nicht wundern. The clues pointed to Vimara Village, but I'm not sure of which house they live in exactly. Guess we'll have to ask around. Any idea what the recipient looks like? I only know his name is Garvapitum and that he's a scholar from the Academia. Garvapitum. Got it. Alter, ich dachte, da steht einer mit Kapuze, Alter. Das ist bloß das blöde Schiff gewesen. Hi there. Do you know where Garvapitum lives? I'm afraid I've never heard that name before. He's a scholar from the Academia. Oh, yes, there is a scholar around here, but I've never heard anyone go by the name you mentioned. Are you sure you've got the right name? Actually, I'd like to ask him a few questions myself regarding which of the 6 Darshans to join. Sounds like he doesn't know. Let's go ask someone else. Ja, warte. Ach, da hinten. Arezzo. Hey there. We're looking for a scholar named Garvapitum. Garvapitum? I've never heard of him. Wait, do you mean that newcomer that arrived a few days ago? Oh, someone just moved here? Yes, that's right. He looked pretty anxious, though, almost like he's struggling to complete a thesis. I've seen him speaking with the village head, probably looking for a place to stay. Vimara Village is the perfect place to take a vacation and relax, which is why I chose to come back here. Got it. Thank you. We'll go
the village. Don't mention it. If life is ever treating you hard, you can always come and live here for a while. Ist der da? Wahrscheinlich nicht. Was ist los hier, Alter? Hello, are you the head of the village? Yes, that's me. Go ahead. Do you know where a scholar by the name of Garvapidum lives? We'd like to talk to him. Garvapidum. Ah, that must be him. You know him? Yes, I do. He came here to rent a place to stay. He said he needed to unwind a little. But hardly anyone's ever seen him come out since he moved in. He doesn't seem to be very outgoing. I don't know if that's his way of unwinding, but I'd say he's just keeping himself cooped up. Are you friends of his? Yeah, you could say that. Her tails are moving again. Is that what happens whenever she tells a lie? Alter, der verschmitzte Blick einfach so. Ich hab was rausgefunden. Vor allem das Lachen, Alter. I see. I was thinking that it'd be good for some friends to check up on him. He's staying up above. Look for the house in the corner. You should be able to find him there. Great, thank you very much. Don't mention it. I just want to see people who come here be happy. Don't worry, be happy. Klar kannst du es überschreiben, Klaus. Ist doch bloß ein Herz. Lass mich raten, er hat mit dem... The place. Let's try knocking and see if he answers. Der hat mit dem anderen zusammen das Spiel entwickelt, der ist jetzt tot und er ist woanders hingezogen. Hello? Anybody home? We're looking for Garvapidum. Yes, that's me. Can I help you? Oops. Hello, Mr. Garvapidum. I'm Kirara. I have a delivery from Komania Express. I'm afraid the package is quite late. A package. For me. Yes, it's from a Mr. Gulab. What? Gulab? But how is that possible? Yes, it seems your friend submitted the package to our company before he passed. Friend? Some friend I am. There was nothing I could do about his illness, and I wasn't by his side during the last moments of his life. Don't say that. After all, you and Gulab are the creators of Genius Invocation TCG. I'm sure Gulab would have been happy to know how popular the game has become. Say what? He's one of the creators of Genius Invocation TCG? Why? Why does it seem that misfortune always befalls geniuses like him? If you don't mind, perhaps you could talk to us about it. It would probably help you feel better. You're right. Maybe I should tell you. You really wouldn't mind listening? Ja, wir wollen das hören. All right then. It's not much of a story, really. I knew Gulab ever since we were kids. We were classmates and grew up together. Other than the bandages on his arms, you could hardly tell he had Elazar. He was always positive, peaceful, and kind. Ja, der ist auch an Elazar draufgegangen. Fuck, Alter, dass die alle immer draufgegangen sind, bevor wir es retten konnten. Later, we both entered the academia, and he became a Ratawahis Dastur. If I remember correctly, that's a pretty high position. Yes, he really was that smart. But before long, the Elazar got worse and led to some serious complications. After that, he became bedridden. He received treatment in the hospital,
but had to abandon his research. I would go see him in the hospital every day, even though he said there was no need for me to visit so often. He must have been worried that he was taking time from your own research. I know, but I couldn't bear to just leave him like that. He was clearly the smarter of the two of us. We would have some free time whenever I visited him, so we took some cards and started painting them. Over time, those cards became the basis for Genius Invocation TCG. Ein Spiel, aus das aus Freundschaft entstanden ist. It's not only a game. When we were designing it, I deliberately incorporated some theoretical knowledge of the elements. I was originally waiting for him to recover, so we could study the subject together. But in the end... Aw, don't be sad. Genius Invocation TCG is the result of your research together. Not to mention, a lot of people are enjoying it now. After he passed away, I tried to play the game with someone else. But every time I looked up, all I could see was his silhouette. It was as if he was still sitting there at the table. I know it was all in my head, though. Paimon understands. Paimon wouldn't ever be able to get used to being away from the Traveler. Paimon would probably find herself talking to the wind, as if the Traveler could hear. Yes, everyone else has told me that I have to move on and embrace the fun of Genius Invocation, saying that I'm one of its creators. But to be honest, without Gulab, what meaning does the game have anymore? Garvapitum? Perhaps you should see what your friend sent you in the package. Right. What's this? A letter? My dear friend, you must be wondering why I'm leaving you a letter like this. It's because... Hey, Gulab, I'm here. How are you feeling today? I gotta tell you, I had an idea for another card last night. Huh? What's that you're writing? It's nothing. Okay. Anyway, up for a game? You don't have to visit every day, you know. You should be focusing on your work at the academia. Hey, enough of that. I'll keep visiting until you've fully recovered. Besides, I can't stand most of the folks at the academia anyway. Hey, it's your turn. Gulab, are you okay? Garvapitum, you must understand. My Elazar. Hey, don't talk like that. You just need some more rest. It's because you won't come to terms with the fact that I don't have long left. Guess what? This game we invented is getting pretty popular here in the hospital. Really? That's great news. Yeah. I've even made a device to help people find other players nearby. Here, this one's for you. This way, you'll be able to keep playing even after I'm... Just stop! You're gonna get better, you hear me? I don't need this thing. I don't want it! I imagine the casket of tomes I gave you is probably gathering dust in a corner somewhere. So, this is my last gift to you. I'm sorry that I could only give it to you now. Do you remember when we first met? You were the only one willing to be friends with the kid with Elazar. Now, it's my turn to help you make some new friends. This way, I'll always be by your side.
my friend. Ach, Genshin, Alter. Gulab. That rascal. He was always this way. I haven't played much Genius Invocation myself. All I know is that it has brought joy to a lot of people. As a true TCG player put it, the game allows many people to meet others, make friends, and experience the joy of dueling together. That's right! We've seen that firsthand on our journeys recently. Paimon could tell you those stories if you're interested. Thank you all for your kind words. Freunde gehen nie wirklich fort, sondern sie bleiben in einer anderen Form bei uns. You're right. Gulab. Is that what you were thinking when you left this letter? I've always kept your casket of tomes with me. It was so special for you to draw me a card like this. What a waste it is to never have used it. If he were here now, I know he'd say, "Hey friends, how about a game of Genius Invocation TCG?" Nein. No? What do you say? Gerne, es wäre mir ein Vergnügen. Ich muss aber nicht wirklich spielen, oder? Ein unerhaltsames Duell mit Garavipida, ach was weiß ich, Alter, geliefert. Oh Gott sei Dank. Garvapidum seems to be feeling better. Paimon even saw him crack a smile when he was playing just now. It always takes time to heal from pain from the past, but I think this is a good start for his road to recovery. Yeah, it was a good thing that Kirara kept track of that package, even when they were unable to deliver it. When my boss asked me to take care of it, I had a feeling that it must somehow be delivered. I couldn't just let it be abandoned. Would you say that was your yokai intuition kicking in? Maybe, I'm not sure. I guess I just didn't want to let the sender's sentiment go to waste like that. Anyway, I think this is where we'll say goodbye. Oh. Are you going back to Fontaine now? That's right. Who would have guessed that I'd still get such a quality story after the tournament had finished? It's going to take me a few days just to draft the articles alone. Oh, by the way, I still haven't had the chance to interview you two all this time. After all that we've witnessed on this journey together, do you have anything you'd like to say? Ich habe eine Menge neuer Freunde kennengelernt. Echt? Wen denn? Wir haben doch eigentlich nur Bekannte getroffen. Yeah, you could say the best thing we got out of this adventure was the new friends we made. I understand. I'll be sure to work your comments into my exclusive news piece. Just be sure to buy a copy of the Steambird when you visit Fontaine. And I should get ready to head back to Inazuma. I still have to report everything to my boss. Macht's gut, ihr alle. Will do. I'm sure we'll all see each other again soon. And maybe we'll play Genius Invocation TCG if we have the chance. Der Vorhang fällt, Brauereien voller Tränen. Und damit haben wir jetzt das abgeschlossen. Und wir haben die Karte. Haben wir die Karte gekriegt? Oh, warte, was? Oder ist das so ein Dinger hier? Ich bin ehrlich, ich weiß nicht mal mehr, wo ich meine Karten nachschauen kann. So. Eieiei. Wenn ihr mal Fragen stellen wollt, das wäre mal gut, wenn ihr wartet, bis irgendwelche Sequenzen rum sind, ne? Nur so als Info. Kaffee hole ich mir keinen und was war noch? Vor 2 Wochen einen Button gemacht, wo drauf steht, sind so raus. Schön zu hören. Nee, Herr Pappmann, glaube ich, kommt heute nicht. Der hat, glaube ich, letzte Woche schon gesagt, dass er keine Zeit hat. Da, wo ich die Kanne habe, ich habe vorher schon einen Kaffee gehabt.
Ich habe heute mindestens schon wieder 5 gesoffen, ey. Oder 6 Stück, keine Ahnung. Früh 2, Mittag 1. Ich glaube, das war vorhin der 5. oder so. Habe ich noch irgendwas vergessen? Irgendwer Neues? Nee. Achso, ja, und zum Thema, viele Spiele umgehen das mit Tod und Krankheit, finde ich überhaupt nicht. Also vielleicht spiele ich andere Spiele wie du, aber ich finde, wird mittlerweile in Übermaßen überall drin verwendet. Und so gut Genshin das auch macht, ich finde, die machen es zu viel. Ich meine, hast du schon mal irgendwo einen gesehen, der gesagt hat, ey, ich habe ein echt cooles Leben gehabt und deswegen bin ich so und so? Ne, jeder hat irgendeine verdammte Scheiß Vergangenheit gehabt. Ich finde das schon übertrieben. Es gibt halt keinen einzigen Charakter, wo du sagen kannst, ey, der hat ein gutes Leben gehabt und hat ein paar spannende Sachen erlebt. Ne, bei jedem ist irgendwer gestorben, wurde verfolgt oder sonst irgendwas. Schau dich eigentlich nur wegen dem Kaffee an und Genshin. Warum wegen dem Kaffee? Also ich finde mittlerweile eigentlich wird dieses ganze auf die Tränendrüse drücken viel zu oft in Spielen verwendet. Ich meine, kann auch sein, dass ich einfach ein Fan bin von Happy Endings und so Zeug, aber ich finde mittlerweile in Spielen wird das viel zu oft verwendet. Sobald irgendein Charakter kommt, oh, er hat eine traurige Hintergrundgeschichte. Entschuldigung, habe ich Frage gestellt. Nee, in Ordnung, aber arbeitet die Zeitung. Ja, die arbeitet für die Zeitung, der Charakter gerade. Müsste ich jetzt überlegen. Gibt's echt. Das würde mich jetzt interessieren. Gibt's einen Charakter, der irgendeine Figurenhandbuch? In Lüge gab's nicht so viel Drama. In Mondstadt war es auch nicht zwingend so. Ja, aber da hat ja auch jeder irgendwas gehabt, oder? Ich meine, Standardanordnung. Nach Element, vorhanden, Waffentyp. Ich meine, gut, die Lisa vielleicht, ja. Ja, gut, war nicht so viel. Racer mit den Eltern. Kea und Dialog mit ihrem Zeug. Bei der China hat man, glaube ich, auch noch nicht so hundertprozentig alles erfahren, ne? Die Sucrose jetzt auch weniger. Venti brauchen wir gar nicht anfangen, Alter. Das ist ja mal die übelste Geschichte. Klee ist einer der wenigen Charaktere, wo du sagen kannst, da ist alles happy. Traurige Geschichten sind aber, bei denen man am besten mitfühlt und am interessantesten. Ja, aber ich finde nicht im Übermaß. Im Übermaß ist es mir schon zu... Oh, jeder hat irgendwen da, wo irgendwas gestorben ist und irgendwas Schlimmes passiert ist. Ich meine, ich weiß, warum sie es machen, das ist mir schon klar. Also, man fühlt da mit, man ist da dabei. Jeans Legendenauftrag? Ich weiß schon gar nicht mehr, was da drin passiert ist, also das ist so lang her. Rosaria war das, glaube ich, mit der Adoption. Jula brauchen wir auch gar nicht anfangen, da wissen wir ja auch, was ist. Kommen da überhaupt noch Mondstadt-Charaktere oben? Eigentlich nicht, ne? Doch Mika wissen wir noch gar nichts. Außer, dass er... Ja. Jean war nur überarbeitet. Wobei die Mutter ist doch nie da, ist auch irgendwie kacke als Kind. Ja, und du weißt doch nichts über den Vater oder solche Sachen. Also sagen wir mal, bei Klee weiß man noch nie wirklich, was so im Hintergrund abgeht. Ey, warum gibt's die überhaupt? War eine Kooperation mit dem Studio von der Aloy. Finde ich cool, die könnten da mehr so Dinger machen. Also gegen so Kooperationscharaktere habe ich jetzt persönlich nichts. Ich meine, die stören ja in der Geschichte nicht. Und nachdem wir im Multiplayer eigentlich nicht so viel reisen, die einen einfach nicht raus irgendwie. Drama ist viel zu stark vertreten, gerade in Sumeru. Ja, Sumeru ist schon extrem. Und Inazuma und Sumeru waren schon übel.
Also da war ja wirklich alles scheiße. Wenn man es so mal sagt, denkt. Hutao ist eine, da wo wir auch nicht wissen. Ne, wobei, da war das mit den Geistern, ne? Wobei das aber weniger die Hintergrundgeschichte ist, sondern ein Ding. Genshin ist halt Drama pur. Ja, schon. Ja gut, es war übertrieben, nicht alle haben ein Ding, aber sagen wir mal 80% haben auf jeden Fall. Ne, das Ende in Division Degree hatte. Ja, gut. Spiegelt das wohl unsere Gesellschaft wieder? Ja, aber in unserer Gesellschaft ist auch nicht alles scheiße. Also nur Drama ist jetzt auch nicht. Wobei man jetzt, sagen wir mal ehrlich, nicht die ganzen Hintergrundstories von jedem erfährt durch irgendwelche Sequenzen. Ey, Leute, keine Story und sind hat sie auch vielleicht nur auf Level 1. Ja, aber ich hab sie. Nee, nur die Sucht nach Drama, weil wir nicht genug Drama in der Gesellschaft zu haben scheinen. Ja, das stimmt. Jeder schaut nur nach irgendwas, was scheiße ist. Dass jeder sein Paket trägt. Ich habe ein bisschen verliebt. Ja, ist schön für dich, Klaus. Freut mich. Diese Katzenlaute machen mich fertig, ey. Müssen wir auf irgendwie anders wechseln. Machen wir hier. Ich habe ihre Warteanimation eigentlich noch nie gesehen, glaube ich. Ich habe sie auch nie benutzt. War das eigentlich das neue Outfit eigentlich? Keiner böse auf mich? Nö, warum sollten wir böse sein? Alles in Ordnung, Klaus. Aber ich habe sie bloß schon lange nicht mehr gesehen. Okay. Ganz kurze Pause und dann geht's gleich weiter. Bis gleich. Warte mal, wo muss ich jetzt drauf? Nee, da nicht. Da. Bis gleich.
No. Das Handy will raus, das nervt. Was geht ab? Dann gute Nacht, Mino, oder schönen Restabend und schön, dass du da warst, falls du das überhaupt noch hörst. Achso, ja. Es hat sinnvoll, die Quest nach der Pause machen. Naja, wir haben ja noch ein bisschen was zu tun mit der anderen Quest. So, wir haben ja hier noch den Rest von dem Zeug. Strategen der Würfel? Fein aus Mondstadt scheint wegen etwas Ärger zu haben. Okay. Maybe I'll take one more day off. So. Kennst du Final Fantasy 16? Das kommt ja demnächst raus, aber ich bräuchte erst eine PlayStation 5 dafür. Die Überlegung steht noch, ob ich mir eine kaufe, deswegen, aber ich weiß es nicht. Spätestens wenn Final Fantasy 7 Remake 2 rauskommt, also dann hole ich mir eine und dann ist es mir egal. Bei 16 weiß ich noch nicht. Hey, Fein. Wieso heißt du eigentlich Fein? Keine Ahnung, es wieder ein Brettspiel ist. Zu Tode ersteckt. Bist du auch wegen der Astbeschwörermeisterschaften hier? Was für ein Brettspiel? Sein Spiel, das von den Abenteuern aus der Gilde entworfen wurde, er meint, es sei eine Art neues Brettspiel, das geniale Beschwörung mit Kämpfen verbindet. Strategen der Würfel.
Karten, bla bla bla. Komm, mach mal einfach los. Also wir müssen irgendwas kämpfen. 7 Elemente, Omniwürfel befinden sich in der Truppe Figur. Wahrscheinlich bei Würfel des Mentyps erhalten. Aha. Ja, so viel zum Erklären. Lass uns einfach machen. Irgendwas mit Würfeln und draufhauen. With all my strength. Gotcha. Everyone hold hands. Hey. Busted. Oh, I see everything. Here comes the catch. Quietly. Alter, ihr sterbt zu schnell. Ich kann nicht mehr mit der Ding irgendwas Gescheites machen. Na, fuck, Alter, jetzt hat's... Ja, okay. Was ist du jetzt von mir da? Game's up. Fun's over. Everyone hold hands. Things are about to get dicey. Committed to memory. Das ist der bessere wieder. Natürlich Chichi, weil es ein 5-Sterne-Charakter ist. Hä? Alles mich gerade verfolgt, du Sau. Busted. I see everything. Game's up. Fun's over. Positions. Ah. Temple of Wisdom. Gotcha. Committed to memory. Fuck, Alter, jetzt habe ich nicht mehr geschafft. Shit. Aber ich habe Gold bekommen, passt schon. Platin brauche ich nicht. Ich würde Babsi denken. Also damals hat es geheißen, die Chichi halt zu viel. Hydromimenschwein. Ach so. Ach, egal. Hier geht's eh alles nur um Ding. Ah, nein, falsch rum. Babsi kann halt wiederbeleben, das ist cool. Ja, aber nur auf, wenn du sie 6-mal hast. Ja, shit. With all my strength. Hey. Covenant of the Deep. Committed to memory. Hands with the waves. Allow me. I see everything. Billowing fish. Ah, ich habe immer die falsche. Quietly now. Hey. Let's move out. Make yourselves at home. This might hurt a little. Grow, grow, grow. Yeah. I see everything. Gotcha. Hold the line. Everyone hold hands. Hey. Das ist einfach zu üble Kombo, Alter. Everyone hold hands. This dance is for you.
everything. Here. Sharing my knowledge. This may hurt a little. Busted. Here comes the catch. Roll. Everyone hold hands. With all my strength. All eyes on me. So, fertig. Oh, das haut so rein, Alter. Weißt du, es sind Wassergegner und trotzdem magst du locker platt. Das Dendro-Ding ist einfach zu übel. Hast du das Regelbuch gelesen? Alter, das Regelbuch brauche ich halt gar nicht. Oh, da gibt's da spezielle Belohnungen? Scheiße, das habe ich gar nicht nachgeschaut, ne? Ja, egal. I see everything. Quietly now. Game's up. Fun's. Everyone hold hands. Yeah. Make yourselves at home. Allow me. Busted. Dance with the waves. Hey, the Temple of Wisdom. Here comes Eigentlich muss man darauf konzentrieren, am meisten Schaden rauszuhauen. So. Positions. All eyes on me. Zack. Ah, ich kann nicht wechseln. A minute to memory. Yeah, this may hurt a little. Hold the line. Yeah. quietly. All my strength. Dance with the waves. I see everything. Oh, du bist dran, oder? Grow. Make yourselves at home. Game's up. Fun's over. Everyone hold hands. Rest and rebuild. A minute to mem. 6000 plus Schweinerei. Ich könnte ja ein Standard-Bandage ziehen. Ja, die ist ja dazugekommen. So, kurz mal was schauen, bevor ich da weitermache. Da. Achso, einfach nur die Punkte erreichen. So. Ja, gerne. Raus, Alter. So, das letzte noch. Ich weiß bis jetzt immer noch nicht, was da eigentlich links steht. Einfach drauf. Solange der Schaden stimmt. Scheißegal. Here. All eyes on me. The Temple of Wisdom. Hey. Gotcha. Hey, kannst dich einfach überleben. I see everything. Here comes the catch. Böse Katze. Ich habe hier zu viele Kartons gerade stehen. Hey. Quiet. Wieso über der Nightlevel? Positions. I see everything. Make yourselves at home. Gotcha. Things are about to get dicey. Here. This dance is for you.
quietly now. I see everything. Allow me. Gotcha. Everyone hold hands. Sharing my knowledge. Grow, grow, grow. Ich will immer nicht aus dem Ring laufen irgendwie. Mir kommt es immer so vor, wenn ich im Ring bleiben müsste. Dabei ist das bloß die Fähigkeit von der Naida. Make yourselves at home. Dance with the waves. Hold the line. Yeah. Everyone hold hands. Busted. Oh, 8000 müsste. Yes. Chin, Diona und Shinjo das Team. Gut als Team? Keine Ahnung. Ich kann da leider nie verraten, wie die Teams sind. Vielleicht kannst du andere sagen. Ich baue immer die Teams, wenn ich gerade Lust und Laune habe. Außer hier, das ist halt, weil die die Nilo so eine Fähigkeit hat. Okay, nächste Aktion. Haben wir das schon angefangen? Ja. Da hinten, oder? Scheinbar. Müsste ich die Hälfte ziehen, warum fragst du dann, ob es ein gutes Team ist, wenn du sie nicht hast? Ach, stimmt, das war das Zeug. Ach so, ich kann die an sich drehen. Soll ich dann hier Kleines machen? Platte 2. Ah ja, und in 3 dann einfach ein großes. Enthüllen. Oh, das ist ein schönes Bild. Das sind immer solche Sachen, die würde ich mir auch ins Zimmer hängen. Okay, 3 machen wir ein großes, 2 machen wir ein mittleres. Und bei 1 machen wir auch ein großes fertig. 17 Sekunden, okay, das war jetzt überraschend schnell. Oh, das schaut auch stark aus. Achso, die anderen 2 habe ich schon gemacht, ne? Sind's Team bloß nicht schlecht? Hast du die alle? Wenn ja, kann ich sie nur empfehlen. Take it easy. Ja, aber ja, das Bild ist halt echt in 2 nachempfunden. Er mit der Mütze und der andere ohne. Wobei der andere ein bisschen anders aussieht. Ja, okay, dann mach ich halt das. Immer diese Korinthenkacke hier. 3, 2. Wenn wir das hier hindrehen. Das denke ich mal das Platte 1. Tauschen. Genau. Dann müssen wir im 4er wahrscheinlich einfach ein großes reinschmeißen. Im 3er ein großes. Ein 2 ein mittleres. Und 1 ein mittleres. Und das müssen wir drehen.
Cool, dass wir die auch kriegen, zum in die Kanne stellen. Jetzt muss ich bloß irgendwann mal wieder die Kanne machen. Okay, 2 kriegt ein großes, weil sonst funktioniert es nicht anders. Das ist die Platte 1, die müssen wir wahrscheinlich einmal drehen, genau. Im 3er machen wir ein mittleres, dann funktioniert es. 1er machen wir da auch ein mittleres. Das 2er müssten wir dann, glaube ich, einmal drehen und den 5er ein großes und fertig. Ah ne, warte, da unten fehlt noch eins. Platte 3. Zweimal drehen. Und da passt bloß ein kleines rein, ne? Oh, ich brauche das 1er gar nicht, sehe ich gerade. Das schaut stark aus. Das kann man jetzt in Sumeru rum. Dahinter, glaube ich. So ein bisschen Gehirnjogging am Abend. Ja. Solange so kleine Dinger sind. Ich habe vorhin System Shock gespielt, ey, da war... Boah. Ich habe nicht mehr gewusst, was ich mache. 2 können wir tauschen. Hätte ich eher mit dem getauscht, aber dann bringt das nichts, ne? Platte 3. So schaut es schon besser aus. Achse 5 was Großes. Achse 4 was Mittleres. Achse 2 was Mittleres. Und bei Achse 1 dann was Großes, oder? Ja. Schön, Sumeru. So, Platte 3, können wir das tauschen? Mit dem da. Könnte das passen? Bei 5 einfach groß. 4 einfach mittel. Ich habe aber nochmal 2 große, ne? Ah, nein, falsch. 3, das so. So, jetzt. Würde mich interessieren, ob es da mehrere Lösungen gibt. Was ist das für ein Bild? Warum ist das letzte was zum Essen? Ey, das sind so coole Artworks drauf. Warum ist das was zum Essen? Warum ist das so scheiß Hühnchen? Das ist doch von KFC gesponsert, oder? Alter, hör mir doch auf. Ist das euer Scheiß, als dass ich beim letzten verdammtes Hühnchen krieg? Wow. Das letzte ist so voll das Trollding, Alter. Wollt ihr mich eigentlich veräppeln, ey? Tour der zahllosen Wunder. Ich hasse KFC. Ja, schmeckt eigentlich ganz gut, ist bloß ein bisschen zu teuer. Aber das sind alle Fastfood-Dinger zu teuer. Wobei ich jetzt KFC auch die letzten 5 Jahre einmal, glaube ich, war. Genau mein Gedanke. Ja, ist doch auch voll der Beschiss, Alter. Ich weiß schon, oh, das ist ein cooles Artwork. Oh, das schaut auch geil aus. Oh, das ist ein Hühnchen. Das macht halt überhaupt keinen Sinn, Mann. Nur mich nicht wundern, wenn das so eine hier verdammte Idee war. Einen Moment bitte. Arztbeschwörermeisterschaft teilzunehmen. Tour der zahllosen Wunder. Ich habe tatsächlich Zeit. Danke dir, lass mich kurz erklären. Wenn so die Tour der zahllosen Wunder aussieht, Abenteuer Gilde haben eine ganze Mondstein, eine Reihe von Stempelstellen eingerichtet. Das ist ein typisches Ding in Japan. Du kannst überall, bis ich mitbekommen habe, dass du überall Stempel sammeln kannst, habe ich auch schon keine Lust mehr gehabt. Weil du kannst wirklich am besten, wenn du nach Japan gehst und versuchst, viele Touristenattraktionen anzuschauen, nehmt irgendein Büchler mit, am besten mit leeren Seiten, dann könnt ihr die Stempel reinhauen.
Warum sollte man das machen? Weil man es kann. Also tun muss es, eine der Stellen zu finden. Zu benutzen Erinnerungsstempel. Torbuch. Okay. Hier ist dein Torbuch. Das war nicht, guten Abend. Minispiel Tor der Zahl aus dem Wunder, musst du die Herausforderung abschließen. Ja, bla. Geh einfach hin und Max. Ich finde ja Subway toll. Oh, als jemand, der ungern mit Leuten redet, Alter, der kotzt mich Subway an, Alter, weil du dann in kurzer Zeit, vor allem wenn hinter dir welche stehen, erzählen musst, was du willst. Ich habe die letzten 2 Mal, wo ich dort war, habe ich einfach, ja, ich nehme dasselbe, was der andere gehabt hat. Was der, wo dabei war, gehabt hat. Deswegen ein Hoch auf Technologie. Das letzte Mal, oder das einzige Mal, wo wir jetzt da im KFC waren, oder das erste Mal seit Ewigkeiten, da waren halt nur Displays überall. Eintippen, was du willst. Viel zu viel Auswahl, weil ich schon ewig nicht mehr dort war, habe ich keinen Plan gehabt, was ich nehmen soll. Cool. Weil nicht reden müssen. Ja, genau, so Touch-Sachen bestellen, einfach über irgendwelche Touch-Dinger. Einfach nur geil. Nirgends mehr anrufen für Bestellungen. Auch jetzt bezahlen. Gestern Abend haben wir bestellt. Weil mein Bruder plötzlich auf die Idee kam und dann einfach so, ich nehme das da, er nimmt das da, mein Bruder nimmt das da. Bezahlt, fertig. Er ist nur gekommen, in die Hand gedrückt und tschüss. So kann mir auch nicht mehr das passieren, was mir immer passiert, wenn ich alleine bin. Ich nehme ja sowieso ungern Sachen einfach so entgegen, außer vielleicht bei der Post oder so. Aber da war halt dann echt. Wir haben bestellt. Und dann ist mir das Geld dagelassen worden, was wir fürs Bestellen brauchen. Und dann kam der, auf der Karte haben sich die Dinger geändert gehabt. Der Preis, für was wir bestellt haben, war unter der Liefergrenze. Also haben die einfach eine Cola dazu und ich hatte nicht mehr Kohle hier. Dann habe ich irgendwo die Centbeträge zusammengekratzt, damit ich die Cola für 1,20 € noch zahlen konnte. Und solche Sachen passieren nur mir. Wie alle heimgekommen sind vom Einkaufen. Ich kann man auch nicht alleine lassen, Mann. Vor allem, ich habe halt so gut wie nie Kohle in meiner Brieftasche, außer was ich halt so unterwegs mal brauche. Oder beziehungsweise wenn ich... Warum ist da nass auf meiner Tastatur? Da stehst du dann, oh shit, dann habe ich so ein 5-Cent-Bit-Dinger, 5- und 10-Cent-Dinger habe ich irgendwo rausgesucht aus einem Stapel, damit ich das bezahlen konnte. Also du kommst halt vor wie der letzte Depp, ey. Du hast einen Bruder? Ja. Und eine Schwester. Wir sind ungefähr 5 Jahre auseinander. Getränk verschüttet? Ne, wahrscheinlich beim Trinken ein bisschen was rausgetropft. Wir haben eine Pizzeria, da können 5 Leute das gleiche bestellen, trotzdem hat jeder was anderes. Ja. Das hatten wir irgendwann mal zu einer bestimmten Zeit auch, ey. Da gab's immer Filmeabend so Zeug, das ist schon, ich glaube auch schon 10 Jahre her oder so.
Da war immer irgendwas, war immer eins falsch. Nein, wechsel doch, jetzt. Hä? Bada bam. Wir hatten bei uns auf der Arbeit, gab es mal eine Zeit, da haben wir immer wieder Döner bestellt, und bevor die natürlich jetzt plötzlich einen Arm und einen Kopf kosten. Und wir haben direkt bei der Arbeit, vielleicht, wenn du läufst, 3 Minuten weg. Vielleicht 4 Minuten, und wenn wir abends Spätschicht hatten, haben wir bestellt öfter mal. Und da war dann auch halt... Da ist sie dann echt vorbeigefahren, obwohl die schon öfter bei uns Sachen geliefert hat. Dann haben wir unten angerufen. Und dann hat er schon der Typ, der wo mit ihr verheiratet ist, Alter, hat sie dann die ganze Zeit blöd angemacht, Alter, dass er zu dumm ist, eine Adresse zu finden, die 5 Meter weiter ist. Die sind so geil, Alter. Oh, ich bin schon fertig. Ah, halt, warte, ich muss einen Stempel abholen. So. So, dann haben wir doch das jetzt auch schon wieder. Warte, Wochenbelohnung holen wir uns, wenn wir fertig sind. So, improvisierte Beschwörung. Wer? Frieda? Hallo, Frieda. Da eine Dame dran, wenn die Waschmaschine nicht bekommen hat. Das ist bei uns auch. Der Straßenname, den was wir haben, wird nur minimal anders geschrieben. Ne, ist der gleiche Straßenname wie in einem anderen Kaff in der Nähe. Immer noch nur ein Kartenspiel. Nein, improvisierte Beschwörung ist anders. Es gibt ein neues Deck, bla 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 bla. Interessiert uns doch alle nicht, wir wissen, was wir da machen müssen. Und wir haben einen Brief bekommen von keine Ahnung wem. Hab den Namen schon wieder vergessen. Ah, shit. Oh oh. Muss ich da spielen? Ah. Und dann haben wir einen Brief bekommen von irgendwem. Kennen wir nicht. Keine Ahnung. Ist auch ein ganz anderes ganz anderes Dorf gewesen, wo das ist. Dann haben wir den Brief wieder abgegeben bei der Post. Hey, das ist nicht von uns. Oh ja, Entschuldigung. 2 Tage später, der Brief ist wieder bei uns. Dann dachten wir, okay, jetzt ist er scheinbar beim Richtigen angekommen. Eine Woche später. Ihr könnt euch denken, wo der Brief wieder gelandet ist. Danach ist er scheinbar wirklich beim Richtigen gelandet. Alter, von dem Zeug habe ich auch 1200. Und 5800 davon. Ich glaube, das war ein neuer Postbote auch oder so. Oh, ich kann bloß eher kaufen.
Ach komm, scheiß drauf, eine Runde spielen wir. Ich muss wenigstens mal ausprobieren. Fröhliches Fackelchen hat an einer Ausforderung angenommen, tritt an den You're Tisch. the one I'll be playing against. It's a real competition this time, so you'd better be ready. Sie heißt Fröhliches Fackelchen? Alter. Okay. Besondere Regeln. Zu Beginn der ersten Zugphase erhalten alle Figurenkarten beider Seiten 2 Punkte Aufladung. Beide Seiten keine Würfel. Haben sie das I vergessen. Da brauchen beide Seiten keine Würfel. Die brauchen einfach keine, okay? Versteht es? Keine brauchen sie. Okay, ich höre auf. Stattdessen werden jede Seite automatisch 8 Omniwürfel ausgewährt. Warte mal, sie hat Feuer, Feuer und Wasser. Dann nehmen wir noch Blitz. Warte mal, da gibt's empfohlen? Köpf mich mal, ich nehme genau andere, ey. Ja, passt schon. Nimm die und Wasser. Nee, Eis ist scheiße gegen Feuer. Ich nehme ihn. Einfach nur, um es denen zu zeigen, Alter. Ich habe keine Ahnung, was das ist. Gegnerwechselkarten, passt schon. Ich nehme einfach, was ich habe. Du hast die Vorhand. Okay. In the name of the princessin. Warte, ich hätte eigentlich Wasser nehmen sollen, ne? Egal. Zugphase, dein Zug. Okay. So. So. Odds reveal thyself. Time for a showdown. Let it rain. Boah, was? Was zur Hölle ist das für eine fiese Fähigkeit? Okay, kann ich auch. As you wish, Fräulein. Unzureichende Elementarwürfel. Achso. Ich finde es cool, dass die Würfelphase einfach weg ist. Das ist einfach nur draufhauen. Was macht denn das Ausrüstungskarte? Geowürfelverbrauch -1. Was ist das? Der Ausrüstungskarte kann was tun, dass seine aktive Figur attackiert ist, diese Karte anzulegen. Wechseln wir auf Ito? Wir könnten auf Ito wechseln. I am the man. Jetzt haut sie eh drauf mit ihrer Bombe. Funkelfunken. Hat er jetzt automatisch angegriffen? Er hat nur noch 3. Wieso krieg ich 2 Schaden, Alter? Ach, wegen den Bomben? Alter, das ist ja voll ätzend. See you at the rematch. I will lead. I've been practicing really hard. Achso, unzureichende Würfel. Ja, okay. Runde beenden. Ja, jetzt lass mich mal Zeug machen hier, los.
noch keine Ahnung, was die Karten eigentlich machen. Ich hau einfach drauf. Strike! Oh, wie sie alle wieder hochheilt, ey. Kann ich aufgeben? Ich habe keine Lust mehr. Abbrechen. Ja. Sehr gut. Okay, das Spiel ist für uns weg, Alter. Ich habe keinen Bock auf Kartenspiel. ich dachte, vielleicht ist es doch ein bisschen anders, aber da ist nervt trotzdem bloß. Ja, weil ich aufgegeben habe. Und weil ich scheiße bin. Aber wir können ja... Warte mal. Zack, Waffen, wechseln. Wo ist unsere neue? Da. Verstärken. Verfeinern. Ich weiß nicht mehr, was der macht. Wir verfeinern einfach. Belohnung bekommen? Echt? Nee, im Gange. Schließe ein Duell gegen Kabelschwimmer auf dem Spiel wegen Schwierigkeitsgrad. Alter, noch Geschwindigkeitsgrad und alles. 4, 8. 160, ja, scheißegal. Ein Zug ist es halt. So, was haben wir jetzt hier eigentlich? Einladungsereignis haben wir gerade keine Lust. Das ist auch gerade da, das brauchen wir eh nicht. Das haben wir jetzt im Prinzip fertig. Und da geht es ja nur um die Punkte. Nach abschließender Voraussetzung. Ah, Erreichen der Kartenbeschwörer Stufe 4. Stimmt, ich wollte eigentlich mal nachschauen wegen der Karte, ne? Hier. Wo kann ich das nachschauen? Oh, ich kann auch einfach so hochgehen, ne? Achso, ich muss vielleicht auf mein Deck gehen, ne? Wo ist das blöde Deck? Da ist das blöde Deck. Nein, nicht Kartenbeschwörer suchen. If you're not sure what next. Da. Wo ist die neue Karte? Achso, nee, das ist mein Deck. Wo sind die anderen Karten? Da ist die neue. Kartenbeschwörer, die weniger als 4 Karten auf der Hand haben, ziehen Karten, bis sie 4 haben. Design. Achso, das glitzert so. Hintergrund. Guter Freund. Gehen hier wirklich fort, sondern sie bleiben in einer anderen Form bei uns. Cool. Gibt es da bei allen sowas? Von Idio heißt ja nicht nur Aratake gibt niemals auf, nein, er wird auch noch eine Runde spielen. Cool. Ja, ist schon irgendwie alles cool, aber das Spiel geht mir viel zu langsam, Alter. Nicht, dass ich... Ja doch, ich habe einfach keine Geduld für sowas mehr. So. Die Aufnahme schmeißen wir jetzt mal weg. Also nicht aufgeben. Ne, ich habe schon aufgegeben. Schon bevor es richtig angefangen hat. Warum fahren die Schrittbürger immer Schlängellinien? Gestern, da fällt mir wieder was ein, ey. Gestern habe ich da vom Gronk momentan, der macht ja auch so Reaction-Videos jetzt. Der hat so ein Video über Australien hat er angeschaut. Und da ging es um die Emo-Kriege. Ihr wisst, dass Emus Vögel sind, ne? So Vogelstrauß ähnlich.
Zeit für mich ins Bettchen. Ne? Dann wünsche ich eine gute Nacht, Mel. Wir machen heute auch nicht mehr zu lang heute. Ey, das ist so geil. Ich habe ja schon mal davon gehört, ne? Aber was da teilweise damals abgegangen ist, Alter, dass die Emos in Massen irgendwelche Farmen zerstört haben und die dann mit Maschinengewehren auf die los sind und trotzdem fast keine gekillt haben. Das war schon geile Info. So was, Stanley, du solltest mir mal irgendein Zuhause suchen, Alter. Du stehst hier seit was? 2 Jahren oder so? Ist der Baum echt so geil da? Oh ja, Timmy braucht eine... Ah, warte, der ist glaube ich gerade im Bett, ne? Egal. Dafür kriegen wir einen Haufen Hühnchen. Fuck, er ist weg. Schade, letzte Woche 6 Stunden, diese Woche wahrscheinlich nur 4. Ich glaube nicht mal, dass wir die 3 knacken, wenn ich ehrlich bin. Gute Nacht, Anni-chan. Aber ich wollte auf jeden Fall heute noch die Story zu Ende machen und dann... Schauen wir mal. Weil irgendwas Großes habe ich jetzt auch keine Lust mehr anzufangen. Was muss ich eigentlich sammeln für die Kirara? Außer den dämlichen Boss da, wo ich null Bock drauf habe gerade. Wo ist er denn? Wo ist er denn? Wo ist er denn? Alter. Da. Oh Gott, das Zeug haben wir ja massig, ey. Im Prinzip haben wir fast eigentlich alles, was wir brauchen. Ich glaube, du brauchst immer 168 für einen zum Aufleveln. Da könnte man was brauchen, aber ich habe jetzt bestimmt keinen Bock, jetzt irgendwelche Viecher zu suchen. Das eine Stück stört mich schon irgendwie, dass das nicht frei ist, aber ich habe keinen Bock, die Aranara-Käse zu machen. Sind die eigentlich noch irgendwo unterwegs, die Charaktere? Die waren ja hier gestanden. Die werden doch nicht mehr sein. Takugen. Kasa und Bedo sind auf den Inseln Lie. Da hinten. Ja, die werden bestimmt irgendwo überall rumstehen wieder, wie immer. Da. Take it easy. Von die Bedo haben wir nicht gesehen in der Story, ne? So, you leave for a few days and come back with some serious TCG skills. Care to explain? I was fortunate enough to have played a match with a skilled opponent. Oh? And who might that be? Oh, wait, let me try to guess. Ningguang doesn't have the time for this sort of thing. Xiangling and Xinyan aren't usually practicing either. If Yao Yao were free, she'd be running down to the ship to say hi to everyone, so that rules her out. Huh, could it be the Traveler? Did he happen to be in Liyue Harbor?
Sorry, Captain. You still haven't guessed it. But I did happen to see the Traveler and even forged a new friendship over cards. Oh, made a new friend, huh? Then I won't be able to guess it. Yes, I met Hu Tao, director of the Wangsheng Funeral Parlor. Have you heard of her? Yeah, I've heard of her before. Isn't she the one that won the King of Invocations Grand Prix in Lire? That's right. She said that she's been an admirer of yours for a long time and hopes to make your acquaintance one day. Yao Yao ist dentro. All right, there isn't a better opportunity. We'll invite her aboard to play a few matches, and I'll get a taste of playing against a champion. Oh, speaking of which, perhaps I should go find her personally at the Wangsheng Funeral Parlor. You know, to show some sincerity. Ist aber cool, wenn die irgendwo rumstehen. Dass wir schon nie irgendwo gesehen haben, wundert mich eigentlich. Weil der ist doch bei sowas eigentlich immer sofort dabei. Die Genshin haben wir auch nicht gesehen, ne? Also ein paar Charaktere gab es auf jeden Fall, die gefehlt haben mit den ganzen Story-Dingern. Das ist wahrscheinlich mal Google. Google ist dein Freund. Scheiße, wie das? Nochmal kreisen. Duell. Gipfel der Beschwörung. Ne, warte mal. All hidden location. Diona. Okay, Diona steht außen mit ihrem Vater. Hey, Dad. Wanna play a game of Genius Invocation? But before we play, I got one thing to say to you. If you're already tipsy from drinking today, then the game will be over in 3 rounds. In 3 rounds? Sounds like you're underestimating your dear father. I'm pretty sure I could drag the game out to at least 5 rounds. Huh. And you'd still lose. You think that's something to be proud of? Last time we played, you mistook the Hydro Elemental dice you rolled for Cryo. Ugh, so annoying. You know I have a problem with my eyesight. No, you have a problem with drinking. Don't try to cover it up. All right, I know. Drinking is bad. I won't drink today. Not even a single drop. There, happy? I guess so. Now, if I do win, what's the prize? What? You tried to get me to mix you a drink? Oh, don't you even think about it? What if I win in under 5 rounds? In your dreams. I won't lose. Let's... So, es geht weiter. Diona. Kaso und Beidou haben wir schon. Tainari. Gandahil. Da. Ist gut, dass die immer gleich neben den Teleportern platziert haben, so wie es ausschaut. Oder in der Nähe auf jeden Fall. Okay, sie sind immer direkt neben den Teleportern. Traveler, what a coincidence. Sino already told me everything that happened. Über seine schräge Witze. I'll stop you right there. Sino has already told me countless jokes with that smug look on his face.
I don't want to hear anymore. Wie er halt extra zum Tainari ist und ihm nochmal die ganzen Witze erzählt hat, was er uns um die Ohren kaut hat. That's all I have to say on that topic. Geniale Beschwörung. Things have been quiet in the Avidia Forest lately, so I've been playing with Kale every now and then. Kale never ceases to amaze me. She even managed to place well in that tournament. Even though I was able to make it out of the qualifiers, luck wasn't on my side and I faced Sino only a few matches in. That guy shows no mercy when it comes to Genius Invocation. He even let out a loud yell when he played the winning card. It really hurt my ears. Das kann ich mir so geil vorstellen, wenn der Sino so die Karte spielt. Und jetzt bist du fertig! Ja! It's been a while since I've seen him get so stirred up like that. Ich störe dich nicht No weiter. need to be so polite. You should visit again when you have the time. So, und wo ist der letzte? Kokomi. Ah, okay, beim Schrein. Warte mal, da hinten. Hä? Ah, da steht sie. Boah, wie ich sie halt nicht gesehen habe von da aus. Musst du mich jetzt veräppeln? Sie verschmilzt nur im Hintergrund. Nein, ich bin einfach blind. Did you make the trip all the way back here just to see me? Über die Banditen. Oh, so that's what you uncovered in the end. I'm not quite sure how I feel about that. But thank you for letting me know. Hearing how things ended almost feels like reading the end of a light novel. Now we can all rest at ease. Über den Wettkampf. Winning or losing isn't what's most important. It's about playing with elegance. That's how I've always looked at it anyway. After seeing you all cheering for me though, I suppose I really tried to bring my best to the game. Now that I think about it, it was great that I was able to speak with you before the competition. Energiewert +5? No, please don't ever mention that to anyone. Ich störe dich nicht weiter. Since you came all the way to Watatsumi Island, you might as well rest for a moment before you return. I hope this view will stay in your heart forever. Oh, ich finde sie echt immer so knuffig, ey. Wir bleiben jetzt wirklich noch ein bisschen stehen. Ich schau doch geil aus, muss man dazu sagen, ne? So der ganze Blick. Du bist nicht blind, sonst könntest du keine Videos machen. Oh, glaub mir, Blinde können auch Videos machen. Eigentlich echte Spiele diese Plätze mit den Chars suchen oder gibt Toyos irgendwelches raus? Ich denke mal, viele suchen die selber. Und dann verbreitet sich das halt einfach, wo die sind. Ich weiß nicht mal, ob das überhaupt alle Plätze sind. Wie er auch neben mir dann wartet. Characters and more, Character Banner, Breakdown. Genshin, also Chars. Places. Hidden Chars. Okay. Inazuma, Sumeru. Okay, es sind bloß die. Daher könnte das Ding nicht weggehen. So. Nein! Hör auf jetzt das anzuzeigen. So. Und so zeigst du es wieder an. Und dann bleibt es dann auch. Verdammt.
Wir können so echt geile Sachen gestalten. Mann, wir brauchen echt mehr Platz in der Kanne, verdammter Mist. Gibt's eigentlich auch neue Sachen in der Kanne? Alter, ich weiß gar nicht mehr, wann ich das letzte Mal in der Kanne war. This realm. Oh mein Gott, ich habe zehntausende Punkte verloren. Oh ja, es gibt echt neue Dekos. Reines Blumenwasser an Frucht des Feldes. Oh, die sind schön. Die Steine schauen nicht schlecht aus. Der Baum schaut geil aus. Dekorationsbaupläne. Boah, was ist denn das? Dekorationsblobber. Freizeitvorrichtung Hummelflummel. Alter, wer hat sich denn den Namen ausgedacht? Okay, das ist echt ein Oh mein Gott. Es gibt Treppen? Was ist das? Blumenkugel. Okay, den Rest habe ich mir eh nicht gekauft. Aber es gibt fucking Treppen, Alter. Was ist denn los? Was ist das? Prinz weinender Fisch. Alles klar. Weißt du, wie lange hat es jetzt gedauert? 1,5 oder 2 Jahre, bis die Treppen in ein Spiel einbauen, wo du Sachen bauen kannst? Und sogar noch Holztreppen. Wann warst du das letzte Mal in der Kanne? Keine Ahnung, das habe ich doch gesagt. Das schaut mir zu kitschig aus, Alter. Bäh. Pilaster der Stadt der Weisen. Was ist denn das? Ah, okay, so Wände kannst du jetzt auch nehmen. Aber die sind so geschwungen, das ist cool. Warte mal, ich finde den Baum unten auch ganz cool. Denn wir nehmen da was mit. Wir nehmen da 6 Stück mit. Die Steinchen im Baum, die sind ganz cool. Da nehmen wir mindestens 3 mit. Alter, nee, komm, wir nehmen ja das auch noch mit. Ey, die schauen voll geil aus mit dem Leuchten. Ja, die schauen auch nicht schlecht aus. Da nehmen wir 6 Stück mit. Die schauen auch nicht schlecht aus eigentlich. Den Rest brauche ich nicht wirklich. Das ist eh erst so. Davon habe ich 9 Stück. Okay. Da geht mal her. Und geht mal daher. Ah, 5 und 6. Und sie ist auf 2. If you ever... Wir müssen nicht mehr auf die Steine klettern, sondern können laufen. Was zur Hölle? This realm is... Na, hier habe ich gesehen, dass sie voll ist. Ja, aber die lasse ich trotzdem stehen. Ah, ne, warte, ich könnte sie gegen die Kirara austauschen, ne? Dekoration herstellen. Da. Scheiße, wo ist der Mist jetzt? Da. If you ever... So.
ist es ein... Das wird ganz am Schluss sein, oder? Nee. Doch, da ist sie. Mein Inlet macht heute nicht mit. Änderung speichern. Ah, warte mal. Ah! Kein Ding, wir werden ihn immer so lang machen. Abzwingzeit läuft noch hier auf. Lass mich doch jetzt endlich bei Sachen platzieren. Gebäude. Oh ja, das Ding habe ich auch bekommen, ne? Achso, Limit? Achso, ja, stimmt, ich habe die ganzen Charaktere hergeschmissen. Landschaften. Aber ja, das sind die ganzen Dinge. Set für draußen. Ist da was Neues bekommen? Oder? Habe ich die nie angeschaut oder warum habe ich die? Ist das Zeug? Da haben wir das. Hä, wo ist denn jetzt dieses komische Trompetending? Plattenspieler-Ding. Hier vielleicht? Da ist es. Ach, geht natürlich nicht her, ne? Okay. Alter, meine Katze geht mir gerade voll auf den Sack, ey. Speichern. So. Die zwei Sachen schauen wir uns noch an und dann machen wir langsam mal Schluss. Das pustet einen weg. Was macht denn das für einen Sinn? Ah, das ist was, wo du für Herausforderungen nehmen kannst, was du in einer Kanne bauen kannst, ne? Aber das schaut stark aus. So ein kleiner Schmetterlingsgarten. Wobei ich die Pflanzen auch stark finde. Mit diesem Kringel. Hui. Hui. Kann ich bei dir wohnen? Nee. 90% der Plätze sind für Figuren reserviert. Und im Rest steht der Computer und da schlafe ich. Und schlaf da. Ach ja. So, dann wird es heute mal ein kürzerer Stream. Die man da kann, kommen einfach das Zeitalter aufstellen, muss sie auftauchen und zuschauen, wie sie runtergepustet werden. Oh ja. Dann werde ich zu einer Figur. Nee, tut mir leid, gibt nur ausgewählte Figuren, die hier reinkommen. Und vor allem welche, die ich nicht füttern muss. Ne, dann wird es heute mal ein kürzerer Stream, nachdem die letzten ein bisschen ausgeartet sind. Mit 6 und 5 Stunden, oder waren es nicht beide 6 Stunden? Weiß ich schon gar nicht mehr. Und 5 Stunden war mal der Standard? Nee. Eigentlich waren immer 3 Stunden der Standard. Das ist nur exponentiell irgendwann gestiegen einfach. Ja, das Problem war, die letzten 2 Male haben wir so 3 Stunden gespielt. Oder 3,5. Bis 4 und dann irgendwann ging es in einen Laberstream über. Und dann... Was waren jetzt die letzten Streams? 5 Stunden 19 und 6 Stunden 19. Davor dann 4 Stunden, 3...
Davor dann 4 Stunden, 4 Stunden, 3,5 Stunden, 3,5, 3,5, 4, 2,5. Oh, das ist schon... Wann war denn das? Schon ein bisschen her. Und der Japan-Stream ging auch nur 2,5 Stunden. Da war der 10 Stunden Genshin-Stream. Ist der längste von allen. Da haben wir uns ewig lang unterhalten. Da habe ich die Mission ja ewig gemacht und dann haben wir uns ewig lang noch unterhalten über allen möglichen, über allen mögliches Zeug. Need me to come up with some for you? Na gut, aber 3 Stunden 1, verdammt. Genau bei 3 Stunden wollte ich Schluss machen. Zu spät. Dann war es das für die Woche wahrscheinlich dann für Stream. Wir sehen uns dann... Verdammt, nächstes Wochenende ist das Stream? Weiß ich noch nicht, aber ich glaube schon. Ich glaube, Sonntag ist die Feier. Jedenfalls wünsche ich euch jetzt noch einen schönen Restabend, ein schönes Restwochenende. Oder eine gute Nacht, je nachdem. Und dann sehen wir uns wieder im nächsten Stream. Oder im übernächsten. Oder wann ihr halt Zeit habt. Danke fürs Zuschauen, macht's gut und Alright, maybe I'll Servus. take one more day off and knock out the...
Ciao.